Störche bauen ihre Nester in Ebnet, bauten ihre Nester im Libanon. Das findet man sogar in einem Psalm im Alten Testament. Predigten sollten nicht langweilig sein, alle Altersstufen ansprechen, religiöse Erklärungen abgeben und hier bekommt man die Tipps dafür. Und ja, nicht zu lange, aber auch nicht zu kurz. Man weiß ja, wenn es zu lange geht, beginnt der erholsame Kirchenschlaf. Es sei denn, wie in Ebnet, es klappern und klappern dort in allen Ecken die Störche. Und hier ist die Dreisam, sie fließt nach Freiburg, dort, wo das Freiburger Münster steht. Ja, und der Herr Pfarrer darf sich nicht verknoten, um Gottes Willen, sonst laufen ihm die Leute davon.